Wie wir alle wissen, jeder will's wissen. Welche unserer Handsukhupen ist der lauteste Champion? Heute exklusiv das große Duell Compact, Core und die mächtige Pulsefire. Also gut, Bühne frei für die erste Herausforderin, die Compact. Test läuft. Boah! Trotz ihrer kleinen Größe, mir platzen fast die Trommelfelle. Das Ding ist ein Monster. Ich sag's euch, Leute, bitte tragt Ohrenschutz, bevor ihr das ausprobiert. Nächster Kandidat, die Core. 4 Trompeten in unterschiedlichen Längen für einen satten, mehrstimmigen Klang, der direkt unter die Haut geht. Alter Schwede! Das ist laut, richtig laut. Meine Ohren haben aufgegeben. Leute, schützt euer Gehör. Dieses Biest meint es ernst. Und jetzt das große Finale. Die Königin der Zughupen. Die Pulsefire. Mit 2 Trompetengrößen liefert sie einen tiefen, brutalen Sound. Oh, keine Worte. Das ist kein Horn, das ist ein Zug. Absolut irre, einfach umwerfend.